Servus meine Friends, willkommen mal wieder zu einem neuen Video zu Hi Salgidore 96. Ja, heute geht es um einen Bass-Soundcheck, einen Bass-Soundcheck Spezial 2.6. Ja, mal wieder noch sehr lange, ne? Ja, das werden wir wahrscheinlich nicht so lang machen wie das letzte, weil das letzte ging eine Stunde, das war einfach zu lang, aber ja, wenn Bass und Sound und Beat alles dabei ist, dann passt. Ich habe das Ganze angeschlossen mit den JBL Challenge 3 und mit der Musikbox von Music Man, die Mini Soundstation, ja, mit dem Kopfhöreranschluss, ja. Um zu zeigen, wie das Ganze funktioniert, das zeige ich Ihnen jetzt. Viel Spaß. Okay, dann schalten wir das gute Gerät für Sie an und ja, viel Spaß. Gut. Also der Bass klingt schon mal gut und der Sound auch. Kann man sich nicht beschweren. Ja. Perfekter Zoom mit einem neuen Handy, ne? Ah, ich sehe den leicht auf dem Bildschirm, aber... Ja, der schwingt. Echt gut. Yumi. Perfekt, läuft. Das lassen wir jetzt mal laufen. Echt gutes Lied. Ah, jetzt wird das Zoomen mal wieder nett. Have to dream. Echt gutes Lied, wahrscheinlich 80er oder 90er, keine Ahnung. War echt gut. Jetzt. Das ist ja schon fast 4K-Auflösung, Alter. Echt gut, ne? Kann man sich nicht beschweren, ne? Wer sich beschwert, der ist einfach nur ein... So, dann kommen wir jetzt zum nächsten Lied und ja, viel Spaß. Oh, der schwingt der Bass ordentlich, Alter. Also es schwingt, man sieht es vom Auge und von der Kamera auch. Das ist eine High-Definition-Kamera, Alter. Was willst du mehr, ne? Vielleicht geht's auch ohne Zoom, dass man das sehen kann. Sogar noch ein wenig schärfer, wenn man den Zoom ausschaltet. Ja, echt gut. Muss mal wieder sauber machen, Alter. Staub und Busse. Musik ever, Alter. Gibt's heutzutage nicht mehr. Finde ich schade. Viva wurde ja abgestellt, ne? Man hat nur noch Deluxe Musik und ja. Obwohl, Rammstein ist ja eigentlich auch gut. Mit Deutschland und so, aber naja, passt schon. Ich bin der Bossfighter, Alter. Der ist so ein Kollege von, aber naja. Aber ordentlicher Rums hat das Ding. Deswegen nehme ich auch den Hammer auch nicht mehr. Jo. So, dann machen wir noch ein Lied irgendwie, ne? Wir müssen ja vorankommen, ne? Okay, gut. Das ist auch gut. Rip it around the road. Fuck. Oh, der Bass ist auch gut. Ah, super. Oh, da fehlt der Beat. Wann kommt der Beat? Ah.
Wegen lauter machen, sonst hört man das Simmel Beat nicht. Ja, jetzt sieht man das. Gut. Wenn man das vor und zurück schwingt sieht, dann haut der Bass, der Sound und der Beat echt gut hin. Aber ohne die drei haut es wie ein Popo hin, Alter. Ich sage ja nur aus Erfahrung, ne? Ich hab ja Stil, Alter. The joy, the joy, sweet and joy. Ich glaube, der hat das Doppelte von Zoom, was das Haupthandy hat, was ich ja immer für die Videos benutzt habe. Aber ich find's geil. Das habe ja ich bezahlt, ne? Und meine Freundin das andere, Alter. 311 und ich 158, Alter. Da wären wir ja Multimillionär, ne? Ja, wie Kollege Löwe, ne? Multimillionär, Baby, lift auf. Immer mal mehr, Baby, lift auf. Aber wir wollen ja das mit einem USB-Stick machen, weil wir das letztes Mal verteufelt haben oder vorletztes Mal, keine Ahnung, den USB-Stick halt vergessen haben. Jetzt habe ich ja 2 Wochen Urlaub, ne? Hab noch Ruhe von der Bergtanne und allen anderen Kollegen, ne? Das ist das ist normal. Jetzt habe ich 2 Wochen Ruhe, jetzt kann ich das für euch machen, ne? Sogar mit neuen Kanalnamen und so. Ich hatte ja vorher King Ghidorah 96 geheißen, jetzt heiße ich ja Heisei Ghidorah 96. Die Idee kam nicht von meinem Kumpel, die Idee kam von mir, weil wegen neuen Design und was willst du mehr? Neues Bild, neues Design, passt doch. Was willst du mehr? Okay, dann machen wir mal das nächste Lied und ja, viel Spaß. Gut. Wenn noch überhaupt ein Lied kommt. Oh nö. Schrott. Jetzt bin ich schon wieder weit hinten, Alter. Das habe ich schon gehabt. Das wird langweilig, Alter. Och nö, Leute. Das hatte ich auch. Das ist auch gut. Da können wir mal ein wenig lauter machen. Aber die machen mein Hauptding noch ein wenig lauter. Wenn es überhaupt geht. Den habe ich schon sehr lange. Ja, wenn diese Dinger nicht wären, aber. Sieht aus wie ein 4K-Zoom-Gerät. Normal. Geiler Bass, Alter. Bunny Tam, Alter. Get in now, get in now. Ja, ich drehe durch, ja. Oh. Dafür mache ich die ganzen Mist, ja. Der Fernseher müsste auch mal wieder abgestoppt werden, oder? Noch keine Zeit gehabt. Wohnung geputzt. Ja, ganz okay. Die Zeit sagt auch wieder eine gute. Oh, Gott sei Dank, dass ich das schon gestern eingerichtet habe mit den ganzen Google, YouTube und den ganzen Spotify und den Blablabla. Hast du nicht geschehen, den Buchstabe. Ja, jetzt hat mich doch mal ein Arbeitskollege gestern angerufen, obwohl ich Urlaub hatte, ne? Ja, die wollen rüberkommen, wollen hier ab Gründonnerstag bis Ostermonat Party machen, ne?
Da war ich dann Plus, ne, aber naja, das läuft. Ich habe gesagt, ihr könnt kommen, das ist mir wurscht, ich mach meinen Kanal und ihr macht euren Mist. Ja, ganz gut. So, dann kommen wir mal zum nächsten Lied, bevor uns hier in Buxtehude und dann zusammen mit mir langweilig wird, ne, und ja, ganz okay, gut. Das Lied ist auch gut, ich weiß nicht von was das kommt, aber das ist auch gut. Das stimmt auch 80er, 90er oder 2000, keine Ahnung, mal schon. Der Bass ist geil. Wie das Ding vor und zurück schwingt, dann sieht's auf dem Bildschirm, ey. Wenn ich meine Taschenlampe aus hätte, dann würde das nicht sehen, ne? Scheint ja die Sonne. Ey, gestern, ne? Hatten wir schon mal wieder 20 Grad, Alter, hier in Nürnberg. Aber naja. Geilste Stadt der Welt. Besser als andere Städte. Wenn man das hier nicht ranzoomt, dann sieht es noch besser aus, wenn man was ranzoomt. Ja, man sieht's. Oh, jetzt fehlt der Hauptbeat wieder, das nervt. Oh, sieht der aus wie abgenutzt da oben. Müssen wir mal eine Freundin... Oh, dieser... Also gutes Lied und guter Bass. Müssen wir eine Freundin fragen, von wann das Lied ist, ne? Er wird ja Stimmen beantworten oder so, ja. Trotz kann man es ja lauter machen, ne? Ist ja keine Schlafenszeit mehr. Also ich finde das Lied okay, das passt. Erinnert mich irgendwie an die 90er, ne? Oder 80er, keine Ahnung. Oder der Liebhaber von meiner Freundin, ne? Da hat sie noch altes Gedudel an, das interessiert mich nicht, habe ich gesagt. Ich bin hier der musikalische Hip-Hop-Tremmer, Alter. Klingt da ein bescheuert, was ich jetzt sage, aber naja, läuft. Ich hoffe mal nicht, dass das Ding jetzt wieder ausgeht, sonst habe ich ein Problem. Perfekt. Das ist jetzt schon das Eiger Z3V. Das 310er, oder 3C, 3V, ne 3V, 3C, ne? Ja, das 3C, ja. Das ist ja halt so eine Sache mit den Handys, du musst immer auf den Preis schauen. Aber Alcatel, kannst du dich nicht beschweren. Ja, meine Freundin hat mich ja überredet, kaufen Samsung, ne? Habe ich gesagt, nee, ich nehme so ein Samsung nicht. Ist ja klar, ne? Viel zu teuer, viel zu teuer. Ja, und für 140 war mir das Design einfach nix wert. Das kam 160 mal Alcatel. Ich bin ja Fan von Alcatel. Ja, das ist ganz okay. Das ist das 3V und das Haupthandy ist das 3C. Das nehme ich zum Telefonieren, Schreiben, SMS, WhatsApp, blablabla. Ich habe sogar einen Status in Instagram. Mal schauen. Die sind eh so ein Held, ne? Instagram, ne? Kann man sich ja nicht mal Gagnamen einfallen lassen. Der Name wird nicht angenommen. Genauso wie Google-Konto. Du brauchst immer das Original. Oh, was sonst? Brauchst du wieder 100 Jahre, bis du da wieder dich einloggen kannst. Alter. Aber naja. So, dann... Die Zeit zeigt auch eine gute, dann machen wir weiter. Oh, geiles Lied. Richtig geil. Fantasy, ja. Wer es nicht kennt, der hat
nicht Fernsehen geschaut oder so. Das ist definitiv Fantasy. Richtig geil. Fantasy. Und der Bass und der Beat ist auch da. Richtig geil, Alter. Fantasy. Machen wir mal kurz lauter. So ist meine Freunde mal nicht so arm, Alter. Oh, ich muss den GBL-Schornstein mal aufladen, ne? Aber lade ich ab und zu mal auf, dass der Bass dann wieder da ist. Es geht bei den großen schnell runter. Obwohl ich mal bei der Anleitung gelesen habe, dass eine maximale Aufnahme- oder Bassqualität von 6 bis 8 Stunden hat, wenn man das laut aufdreht oder mittel. Bei mittellaut. Wenn du es auf volle Pulle drehst, dann hältst du wahrscheinlich nur 2 bis 3 Stunden. Oder wenn du leise, wenn du es ganz leise hast, wahrscheinlich bis 12 Stunden. Boah. Das ist halt so, wie es ist, ne? Ja, diese großen Bassboxen halten mehr aus als diese kleinen, ne? Die haben wir, wenn man es ganz laut hört, vielleicht 2 bis 3 Stunden. Auf mittlerer Stufe vielleicht 6 bis 8. Ja, ganz leise vielleicht auf 12 bis 14 Stunden. Kommt halt drauf an, wie da die Marke ist. Und der GBL ist eine geile Marke, oder? Homestar wollte ich mir eigentlich auch holen, weil Homestar und Pioneer, ja, das könnte man nicht nein sagen, aber ich muss das ein wenig aufteilen, ne, mein Arbeitslohn, ja, na, schauen wir mal weiter. Wenn nicht, berät mich ja mein Kumpel dabei. Ja, reden ist eine Tugend. Ja, wenn nicht, frage ich meinen Kumpel, der ist so ein technikbeauftragter Freak, aber naja, nicht Freak, sondern Kumpel, der kennt sich mit Technik aus. Der macht das so Ganze noch länger als ich, ne. Ich habe gerade mal einjähriges. Müsste ich auch mal noch schauen, dass ich da ein Screenshot mache oder einfach so ein Standfoto nehme. Von der Kamera. Aber naja, läuft. So. Jetzt ist wieder nicht gescheit drin. Jetzt. Dann kommen wir mal zum nächsten. Ne? Jetzt will es auf einmal nicht mehr. Och nö, der krauen sich meine Fußnägel nach oben. Oh ja, auf jeden Fall das ist auch geil. Singen kann ich ja, Englisch sprechen geht auch, wie eine 1. Bin ja auf einer Baumarbeit, ne, aber gar scheiß drauf, Alter. Green Night Now. Ja, wenn wir das nicht kennen, weiß ich auch nicht, ne? Right now. Wie das Licht sogar im Bassreflexor spiegelt, Alter. Kann man nämlich genau erkennen, wie das vor uns zurückgeht, Alter.
Ja, Fan bin ich nicht davon, aber was geht über Musik, ne? Gits, Scatman. Ja, der Typ ist auch gut. Boah, jetzt habe ich ja meine Dinger, ne? So ein Subwoofer wäre auch gut, aber das Geld musst du haben, ne? Naja, läuft. Zum nächsten. Next, please. Das nervt mich an der Musik. Ich weiß nicht, ob die oben diese Dinger sind, Alter. Chitmans. Mesdames, Messieurs, le disc-jockey Zach est de retour. Encore une fois. Oh! Hat auch mal wieder geilen Bass, Alter, das Lied. Klingt französisch, ne? General Pacosset oder was von der Manika, ey. Also schnell. Das ist undeutlich, ey. Der Bass bewegt sich, in Einklang der Musik, Alter. Nicht ungleichmäßig, sondern gleichmäßig, Alter. Ich weiß ja, was damit gemeint ist, ne? Wenn ich wieder ranzoome, sieht das so ungleichmäßig aus, das Bild. Ah, passt. Jetzt stellt sich das langsam ein, die 4K-Auflösung. Jo. Markt und leisten sich auf der Road. Wir kommen auf jeden Fall auf die 30-Minuten-Marke, Alter. Oder vielleicht auch höher. Mal schauen, wenn wir Bock haben. Das haben wir schon den 4. Monat im Jahr, Alter. Bald haben wir die Hälfte. Encore une fois. Encore une fois. Encore une fois. Spaß beiseite, aber es muss jetzt weitergehen. Oh, das Lied hatten wir auch noch nicht. Das hat auf jeden Fall Bass, das kann ich Ihnen versprechen. Ne? Der Bass kommt. Mama! Verarschen muss man mal lauter machen, Alter. Ich sag schon mal fortsätzlich, ciao, euer neuer Abonnent und ja, ciao, ciao. Ja, da fehlt der Bass. Sieht man nicht, wie das vor uns zurückschwingt. Man sieht es weder vom Auge noch auf der Kamera. Ja. Das finde ich schade, aber naja. Finde ich schade.
Weo, ja. Amor, wo bist du? Naja, läuft. Ja, jetzt kommen noch 2 Lieder und dann ist erstmal Schluss, weil ich muss ja auch mal fertig werden. Sie können sie ja verstehen, wie es ist, ne? Aber dann weiter geht's. Nee. Hab ich das Lied nicht, glaube ich. Nee, das glaube ich, hatte ich noch nicht, das Lied. Oh, der Bass, geil. Gleich rammen. Ah, der Bass ist mal wieder sehr gut bei dem Lied. Vor und zurück. Das andere klang ein wenig wie Marsch, aber naja. Dingsbumsand. Wenn ich ranzoome, sieht man da eh nichts. Aber der stellt sich langsam ein, der Fokus, ne? Bestimmt 4K-Auflösung. Bin ich mir sicher. Jetzt. Yep. Wenn man es ranzoomt, sieht man vielleicht das auch. Yep. Fast wie ein Subwoofer, ne? Aber noch ein wenig runtergesetzt, aber ja. I have to dream. I have to dream. You have to dream, ja. Ja, fast wie ein Subwoofer, ne? Aber das hat JBL, ne? Muss mal schauen, ob das auch so eine meistverkaufte Marke ist. Oh. Ja, Sony ist ja eine meistverkaufte Marke, ne, mit Werbung und so. Microsoft nicht und JBL glaube ich auch nicht. Ne? Das können die ja diese Dinge ja nicht für 100, 200 Euro kriegen, ne? Der kam gerade mal 120, ne? Oder 140, 120 Euro, glaube ich. Ja, wir machen noch ein Abschlusslied und ja, dann sind wir mal fertig. Okay, gut. Mimarsch. Ein Nusch. Ach, geil. Richtig geiler Abschluss, Alter. Da ist der bestimmt der Bass wieder sehr gut. It's a night. Gegen Picoballa rum. Bin gut gelaunt einfach heute. Urlaub. Das langweilt. Mal wieder ranzoomen, Alter. Keine Ahnung, aber das hat wenig Bass. Schön nur leicht von sich. Ja, wegen, leicht, aber nicht so extrem wie bei den anderen. Ne? Mit Melodie. Weekend tonight, the monsoon number. Weekend tonight, the monsoon number. Weekend tonight. Richtig geil. Best of.